Grüezi, ich begrüße dich auf meinem Kanal. Schön schaust du vorbei. Mein Name ist Mike. Das ist mein erster grosser Schnitt und ich stelle dir in diesem Video eine Rarität vor, die es zwar schon ein Zeitchen gibt, aber erst jetzt die Möglichkeit geboten hat, ein Video davon zu machen. Es wird also interessant. Nach einem kurzen Intro geht es weiter. Dranbleiben. Viel Spaß. Fast alle kennen das aktuelle Schweizer Soldatenmessen 08 von der Schweizer Armee. Darum gehe ich auch gar nicht gross auf die Funktionen ein. Stattdessen erzähle ich dir lieber etwas, wie es dazu gekommen ist. Im Februar 2008 hat die Evaluation von einem neuen Soldatenmesser vom Beschaffungsamt Armasis angefangen. Victorinox hat sich insgesamt gegen 7 Konkurrenten vom In- und Ausland durchgesetzt und einen Zuschlag erhalten. Aber im Jahr 2009 ist die Schweizer Armee mit dem Messer ausgestattet worden und hat somit das alte vom Jahr 1961 abgelöst. Und das ist das gute Stück. Ich packe es jetzt aus, habe es ein bisschen vor der Kamera. Ich werde nicht gross ins Detail gehen mit den Funktionen, das habe ich vorher schon gesagt. Weil, ja. Auf jeden Fall, es vergeht 9 Jahre, bis die US-Armee zum ersten Mal in der Geschichte von Victorinox zum offiziellen Kunden gehört. Still und klangheimlich verbucht Victorinox in der 133-jährigen Firmengeschichte einen Erfolg und der gilt als Meilenstein. Die US-amerikanische Defense Logistic Agency, kurz DLA, hat nämlich das Soldatenmessen 08 ihre offizielle Bestellliste aufgenommen. Das heisst, jedes Mitglied von der US-Armee hat ab sofort die Möglichkeit, das von der DLA empfohlene Messer zu bestellen. Dass ein US-Soldat die Version überhaupt kaufen kann oder dass überhaupt auf die Bestellliste gekommen ist, haben wir gewisse Normen einhalten. Und es hat ein paar Unterschiede gegenüber dem Soldatenmessen 08. Die siehst du jetzt im Video. Das Soldatenmesser besteht aus 7 Werkzeugen mit 10 Funktionen und mit einer 2-Komponenten-Schale für eine sichere Anwendung. Jeder, der das Soldatenmesser kennt und das auch braucht, der liebt es. Ein unverzichtbarer Begleiter in der freien Natur. Wichtig noch, das Soldatenmesser hat eine National Stock Number bekommen, kurz NSN. Das heisst, es wird offiziell in keinem Victorinox Store verkauft. Im Jahr 2017 haben nur die US-Soldaten diese Version kaufen. Mittlerweile sieht das schon etwas anders aus und man findet bereits Anbieter im Internet, die das Messer anbieten. Was natürlich für Sammler sehr interessant ist, weil die ersten Lieferungen bestehen aus Messer mit der Jahreszahl 16 auf der Klinge und wird bereits für 300 Franken gehandelt. Mein Fazit zu der US-Version Knife Combat Utility
Ich muss euch ehrlich sagen, ich habe es noch nicht gross gebraucht. Ich habe das Soldatenmesser 08 und ich bin mit dem überaus zufrieden. Und ich werde auch sicher nicht bei der US-Version enttäuscht sein. Was mich sicher wundernimmt, ist das schwarz Furnierte, ob sich oder wie schnell sich das wird ablösen. Aber im Großen und Ganzen habe ich sehr Freude an dem Messer. Insbesondere, weil ich es auf den Geburtstag bekommen habe. Und ja, es wird sich zeigen. Ich habe auf jeden Fall Freude. Merkt man vielleicht auch, oder? Ja, wir werden am Schluss ankommen. Ich hoffe, es hat dir gefallen. Ich würde mich freuen auf einen Daumen hoch. Selbstverständlich darfst du den Kanal abonnieren. Ich möchte auch schnell die Möglichkeit nutzen, zu meiner Frau Danke zu sagen, weil ich habe ziemlich viel Zeit investiert für das. Und für mich, wie ich am Anfang gesagt habe, ist es der grösste erste Schnitt gewesen, den ich gemacht habe. Ich habe ziemlich viel Zeit investiert und ja, ich denke, es gibt sicher jetzt noch Besseres zu machen, als vor dem Computer zu hocken, zu fluchen, schneiden, zu kollern, zu rendern, egal was. Ja, es hat viel Nerven gebraucht, aber ich danke fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal.